Ich habe aber danach schon gesagt, es wird wahrscheinlich später werden. Ja, bist du doch zu Hause, oder? Also, Ich wenn sie auf der Straße. Ah ja, aber Voll auf die Runde. Automatisch. Parkbahn lang. Park. Rechts liegt dann noch. Drück mal nach da. Die Parkbahn Parkbahn. ist über mit rechts. Parkbahn. Querbahn. Okay, ich glaube, ich bin jetzt. Mittlerweile auch schon frei. Es sind nach Abfällen. Aber die kann natürlich da anschauen, wir standen ja da, aber da kannst du
Ja.